Also dies fuhren as méi wie Geld an das Wichtigste, was wir am Leben haben. Ich bin auch froh, dass wir heute eine Diskussion können feiern, die ein bisschen mehr ruhig ist, ein bisschen mehr souverän, wie das für 2-3 Jahre vielleicht der Fall war, wie wir an die Chamber kommen sind nach Protest dafür und die waren, wenn wir über Agrikultur gespart haben oder Stiefeln, Landstraßen, Stungen. Ich fand, dass die neue Regierung da eine gute Arbeit macht und dass wir auch mit Christoph Hansen gut abgestaltet sind. Da muss ich noch geliefert gehen, von dem, was Madame Hansen an den Herr Hansen bis an die Reden versprochen. Für uns geht den Respekt an alle guten Bauern, die es auf sich geholt haben, für uns mit Lebensmitteln zu versorgen, und für allem und die Jugend, die in den Beruf leben, an den Beruf werden ergreifen. Das ist kein Geheimnis. Ich bin auch von denen guten Konsumenten von den Lebensmitteln. Ich sehe kein Vorbild, weil ich wahrscheinlich auch zu ungesund konsumiere, ob das letzte Produkte sind oder wie bekannt auch mal eins zu Fastfood. Wir Piraten sind aber der Meinung, dass es nicht in der Politik soll sein, viel zu schreiben, wer den ist, wen ihn ist, an wie dass sie soll leben. Wir als Piraten ist die Freiheit ganz wichtig, auch von den Transparenten dafür sorgen soll, wie ein Produkt benutzt an ist. Letzteer Lebensmittel haben eine bessere Qualität. Letzteer Lebensmittel sollen sich nicht auf dem Marché anlassen, für den Preis mitzuhalten, weil das etwas, was nie gewonnen wird. Das ist eine bewusste Kennzeichnung, die muss stattfinden, eine Transparenz von den letzteer Produkte. Das ist der einzige Weg für uns, für das wir Produkte an den Konsumenten bringen. Und dazu gehört ja doch eine Verbesserung von der Transparenz. Weil heinz du, wenn in den Supermarkt geht, das ist aber ein bisschen irreführend, dann ist vielleicht ein Logo von einem Mittelbauer Supermarkt drauf und dann dreht den aber vielleicht so ist immer und dann also BE-Kennzeichen drauf. Wo die Leute sich da gedacht haben, etwas Gutes zu machen, und vielleicht Lützebauer Produkte zu kaufen, weil du dann den Design auf Lützebauer Jas mehr wart, wo die dran ist, eng anders. Das ist eine Transparenz, die man muss schaffen. Und ich hatte dann in den letzten 5-6 Jahren schon öfters gesagt, man hätte gerne QR-Code drauf. Dass ich kann ganz bequem nur lesen. Den ganzen Produktionsverlauf, denke ich an all Mögliches, weil, also ich sehe oder gut, aber auch für mich ist es immer mehr schwierig, wir haben drauf zu lesen, was die überhaupt an den Produkten dran ist, wo sie herkommen, weil Schmengen Produzenten beschreiben noch immer mehr bewusst, mehr klein. Und dasselbe an den Restaurant. Hauptsächlich geht in ein Restaurant, weiß ich nicht, ob in der Lützebauer Büfte, Kurden, Holländischen oder Belgien. Auch da für uns muss Transparenz kommen, es muss ganz klar an der Quart gekennzeichnet sein, wo das die Waren herkommen. Ja, die eine Spaghetti kostet dann eben 10 €, aber man weiß ja nicht, wo sein Fleisch her wird, für seine Bolognese zu machen. Den anderen, der vielleicht Lützebauer Fleisch benutzt hat, der verkauft es auf 15, 16 €. Und da kann man kennzeichnen. Daran, das ist nicht nur, dass man die kennzeichnen, wo Lützebauer Fleisch hat, man muss einfach die kennzeichnen, wo kein Lützebauer Fleisch hat. Weil du Leute guckst, weil verschiedene Kennzeichen ja freiwillig, mehr bringt er dann nicht, wenn die anderen nicht kennzeichnen. Dasselbe an den Metzlereien, oft geht ja mit gutem Gewissen an die Metzlerei, das ist aber leider da oder bei vielen Metzlerinnen so, dass in der Theke gar nicht gesagt wird, wo ihr hier könnt. Da muss ich dann so in den Supermarkt gehen, sind da die auf den Verpackungen zu schreiben, ganz genau, welche Bauer, welchen Dörfet war, das ist vorbildlich. Bei den Metzlereien ist das leider nicht immer zu finden. Und das ist ein Weg, wo wir auch müssen verbessern, für dass die Transparenz hergestellt ist, wenn in Lokal an die Epicerie oder bei den Metzler geht, da sind du auch direkt, weißt, wo könnte mein Poulet, wo könnte mein Randfleisch hier. Und dann stärker Gemengen, also schon den Mund fusselig geschwert, wie stehen wir uns am Gemengerot war, dass man die Maison lehen und an der Kirche soll mehr Lokalprodukte holen. Ich konnte immer gesagt, das geht nicht, machen wir nicht. Das ist aber ein Piste, die wir sollen weiter verfolgen. Ich weiß, dass man nicht alle Produkte zu aller Zeit können haben für die Maison lehen und das, was staatlich ist, aber man muss aber hingehen und das probieren. Und man muss den Bauern nicht mehr einfach machen. Das wird unter Ernest Ilre so geschwert. Das größte Problem ist Bürokratie. Ich meine, das ist die größte Herausforderung, die man am Hansen hört, noch den Herr Hansen an der Europa, für das Wäsche zu kriegen. Weil es kann nicht sein, dass der Bauer noch mehr Zeit für den Schirm wie am Stall verbringt. Und da muss der Staat auch hingehen, für uns Piraten einen Mindestpreis garantieren, für dass der Bauer seine Ware kann verkaufen. Aber wenn der Mindestpreis im Markt nicht erreicht ist, dann ist es für uns
dass der Staat muss angreifen für die Waren zu garantieren. Dann den Tierschutz. Den ist für uns immens wichtig. Für uns ist es dafür auch wichtig, dass Lützebäuer Produkte verkauft gehen, weil wir der Überzeugung sind, dass wenn Lützebäuer Bauern hier Produkte verkaufen, da viel mehr Tierschutz dran ist, wie wenn wir das aus dem Ausland billig importieren. Dann Lebensmittel sollen noch ob als Gesundheit oppassen. Wir hatten die Diskussion schon, das wird mal eine Motion von die Grünen. Lebensmittel dürfen uns nicht krank machen. Wir müssen ganz genau gucken, wie ein Zusatzstoffe das dran kommen, wie ein Medikament das Tiere gespritzt kriegen, was den Bauern im Terra aufwenden. Das ist immens wichtig, weil das möchte nur der Konsument krank anschmengen, das will gut gehen. Dann bei den Schulen. Wir müssen da umsetzen, dass für jung uns Konsumenten sensibilisiert gehen, für gesund Produkte an auch Regionalprodukte zu wollen. Dafür werden nicht mal die Schulen auch mal gucken gehen. Ich weiß, dass bei uns zu Rolling ist das ein bisschen mehr einfach der Bauer als vis-à-vis von der Primärschule. Das ist mir einfach. Wir werden nicht mal an Betriebe gucken gehen, an die Kanner das direkt nur bringen. Dann ein ganz großes Durch, wo wir haben als Mercosur. Wir gesehen, das wird den Landwirtschaftsmarkt in Europa, auch in Lützeburg, auf den Kopf gehalten. Die Umweltbelastungen sind ganz ernst und die werden auch weiter steigen, wenn wir den Mercosur sollten unterschreiben. Es gibt noch Studien, die besagen, dass 25% der Betriebe in Europa, ich gehe dann aus, dass die in Lützeburg ähnlich wird sein, vor allem die kleinen Kinder verschwanden, sollte Mercosur unterschrieben gehen. Das heißt, ich warne ganz klar für drin, ich überlege schnell ein Kehr, ob der Mercosur da wird Matron, also wir Piraten werden nicht machen. Vor allem, wenn wir noch, wenn Betriebe bis zugemäht tun, aufhängig sind. Dann zur Lebensmittelverschwendung an der Hundescheng Motion Matbrüch, das ist auch ein Thema, das schon an den 5-6 Jahren öfters ich hoffe, dass bei der neuen Regierung Dr. auf offene Ohren stoßen, weil es immer weh, wenn wir Produkte haben, die nach gut sind, an die gehen Wäschgehalt wären auf der anderen Seite Leute, die sich nicht können kaufen. Für zu essen, da finde ich heute eine Motion, die ein bisschen in die Richtung geht vom französischen Modell, für hinzugehen, dass ein Supermarché müssen die Produkte, die nach gut sind, eine ASBL zur Verfügung stellen für Leute, die sich leider nicht leisten können. Merci.